Hallo und willkommen zum dritten Teil unseres Transit-Projekts. Beim letzten Mal haben wir die Lichtmaschine gewechselt. Ich war in der Hoffnung, dass dann das Quietschen, was wir auch als Problem haben, damit behoben wurde. Ich habe gedacht, der Riemen läuft ein bisschen schräg drauf und weiß nicht, fängt an zu quietschen. Ja, dem war nicht so. Er quietscht immer noch fürchterlich. Deswegen machen wir heute mal die Riemen ab, lassen mal so laufen oder drehen mal alles von Hand durch. Wir haben hier zwei Riemen, zwei verschiedene. Riemen 1 ist hier, Lichtmaschine, das, keine Ahnung was es ist. Hier ist noch die Wasserpumpe dran. Und natürlich unten das Haupträdchen unten am Motor. Und ein zweiter Riemen ist da hinten, da gehen wir nachher hin, der ist für die Servopumpe. Ja, und zuerst nehmen wir die Servopumpe ab, weil die über dem anderen drüber ist. Ja, wir lösen jetzt die Spannschraube und dann sollte sich das Ganze lösen lassen, also entspannen. So, Riemen Nummer 1 wäre ab, ich hoffe man sieht's. Der ist jetzt hier schon leicht brüchig und porös. Vielleicht ist das schon das unerträgliche Quietschen. Also er wird schon älter sein. Den machen wir auf jeden Fall nochmal neu. Ja, und wie wir das ja schon kennen vom Lichtmaschinentausch, unten die Fixierschraube lösen und dann die Spannschraube aufschrauben und dann ist der eigentlich auch schon wieder. So, der zweite Riemen ging auch fix. Der sieht eigentlich besser aus, bis auf eine Stelle. Hier ist er gerissen ein bisschen. Ich hoffe, man sieht's. Das ist die einzigste Stelle. Ich werde mal schauen, dass ich trotzdem den erneuere. Einfach, wenn man schon da ran ist, macht man gleich beides. So, dann können wir eigentlich loslegen, mal alles von Hand zu drehen und zu kontrollieren, ob da auch alles sauber läuft und keine Geräusche macht. Oder irgendwie malend, hakend ist oder vielleicht sogar auch fest. Ja, es war eigentlich alles okay, bis auf die Servopumpe. Da ist, ja, ich sag mal nicht ganz eindeutig, ein bisschen Wellenspiel ist da und es hört sich auch ein bisschen laut an beim Pumpen. Was wir jetzt machen werden, wir machen einen Riemen drauf und die Servopumpe lassen wir mal weg und dann machen wir mal einen Probestart. Wenn er da leise ist und dann nachher mit Servopumpe wieder laut, beziehungsweise natürlich auch mit den neuen Riemen, dann müssten wir auch noch die Servopumpe wechseln. So, ich war zwischenzeitlich einkaufen, denn für den Servopumpe, den Riemen, den gab es noch neu. Diesen hier geht's nur noch schwer. Muss ich mal gucken, wo ich einen herkriege. Für heute, beziehungsweise zum Testen, musste jetzt heute noch mal rein. Wechsle ich dann halt mal irgendwann, wenn ich irgendwann mal einen neuen krieg. Ja, jetzt fangen wir an, diesen wieder einzubauen und mal Probe laufen zu lassen und gucken, ob das Geräusch weg ist oder ob es wieder kommt. So, ich muss jetzt zugeben, ich wusste gar nicht mehr, wie der Riemen drauf war. Ich habe jetzt gerade ein bisschen rumprobiert und ja, passt nur in eine Richtung, also jetzt habe ich es herausgefunden. Am besten immer vorher aufschreiben, wie der Riemen lief. Dann hat man auf jeden Fall keine Probleme mehr und muss nicht rumraten. So, jetzt nur noch spannen und dann gibt es den ersten Probelauf. Ja, das hat es wohl nicht so ganz geklappt. Er quietscht immer noch. Muss ich mir noch mal Gedanken machen. Vielleicht habt ihr auch den einen oder anderen Tipp für mich.
Also er quietscht auf jeden Fall hier im ersten Riemen mit Lichtmaschine, Wasserpumpe. Ich glaube eine Umlenkrolle noch. Servolenkung kann man sozusagen ausschließen, weil die war gleich angeschlossen. Die schließe ich jetzt wieder an. Und dann können wir haben ja wieder Sachen bekommen. Und zwar diese Griffe. Das sind die Originalen für innen. Da sind einige kaputt und die tauschen wir jetzt auch noch aus. Ich werde euch jetzt nicht alle Türen zeigen, das würde das Video sprengen. Aber wir machen erstmal die eine hier. Und zwar geht es um diese schönen Dinger. Die müssen wir jetzt ausbauen. So, die mitgelieferten Schrauben sind Schlitzschrauben. Darauf habe ich schon mal gar keinen Bock. Deswegen nehme ich jetzt nochmal die gebrauchten Kreuzschlitz. So, wir haben hier eine kleine Problemtür. Ich weiß nicht warum, aber sie ist zu lang. Ich vermute mal, irgendwas hat sich da verzogen über den Lauf der Jahre. Schöner erst, wenn man die Türe kürzt, weil wir hier einfach noch ein bisschen Luft haben von diesem Gummianschlag her, was bei dem Loch nicht der Fall ist. Ja, das Kürzen hat ganz gut geklappt. Jetzt passt es auch hier super zusammen. Vielleicht hat hier schon mal ein Vorbesitzer Probleme gehabt mit Feuchtigkeit und hat hier gleich mal B- und Entlüftung reingebaut. Aber das Brett hat wahrscheinlich nicht zu 100% gepasst. Jetzt sollte es wieder schließen und funktionieren.